Nach dem Vortrag von Pater Pierre Emonet am 6. März, L'héritage ignatien, une manière de procéder, bin ich sehr froh, heute Abend meinen Mitbruder Pater Peter Knauer hier empfangen zu können. Als Thema für seinen Vortrag hat er ausgewählt Christsein in ignatianischer Spiritualität. Pater Knauer ist Jesuit seit 1953. Er hat an die 30 Jahre Fundamentaltheologie doziert an der Philosophisch-Theologischen Hochschule St. Georgen in Frankfurt am Main, wo ich auch an den Vorlesungen teilnehmen durfte und dich vor allem als Mitbruder schätzen gelernt habe, lieber Peter. Seit September 2003 ist Pater Knauer Mitarbeiter am Foyer Catholique Européen und im Jesuit European Social Center in Brüssel. Seine Habilitationsschrift Der Glaube kommt vom Hören, ökumenische Fundamentaltheologie, kannte mehrere Auflagen. Und genauso die Zusammenfassung unter den Studenten als Volksknauer bekannt, unseren Glauben verstehen. Pater Knauer hat vor allem aber auch die Schriften des heiligen Ignatius ins Deutsche übersetzt. Das geistliche Tagebuch, die geistlichen Übungen, den Bericht des Pilgers sowie einen dicken Band Briefe und Unterweisungen. Und er veröffentlichte 2006 das Buch Hinführung zu Ignatius von Loyola, das auch zum Verkauf bereit liegt. Schon weg. Schon weg. Noch drei Exemplare sind übrig. Neben seinen Sprachkenntnissen ist Pater Knauer auch, und Sie sehen es sofort, ein Computer, soll ich sagen, Spezialist oder Freak und auch Internet-Freak. Sie können einiges über ihn und von ihm, unter anderem auch die Ankündigung von unserem Vortrag heute Abend auf seiner Homepage www.peter-knauer.de nachlesen. Wir sind sehr froh, einen so großen Kenner der ignatianischen Texte bei uns begrüßen zu können. Und, lieber Peter, wir sind gespannt auf deine sicherlich sehr profunden und interessanten Ausführungen. Guten Abend. Ich danke dir für die Invitation für den 85. Geburtstag von der CWX. Ihr braucht nicht zu glauben, dass ich Letzeburgisch schwätze. Ich fuhre weiter mit dem Deutschen. Ja, ich möchte Sie begrüßen mit einem Bild von der Handschrift von Ignatius. Das ist sein eigenes Votum bei der Generalswahl und vielleicht auch einfach ein Bild von ihm. Und dann beginnen wir gleich mit der Sache selbst. Ignatius war in einer Tradition aufgewachsen, in der Geistliches und Weltliches zwei verschiedene Sektoren des Lebens waren, die einander den Raum streitig machten. Und es galt allgemein als notwendig, mehr zu beten. Das hat Ignatius getan in Manresa. Er betete täglich bis zu 7 Stunden auf den Knien. Und das hat ihn sowohl in Skrupel wie in illusorische Erfahrungen geführt. Und niemand konnte ihm helfen. Im Bericht des Pilgers ist dann davon die Rede,
dass die Gefährten den Seelen helfen wollten, also eine Hilfe leisten wollten, die sie bisher nicht bekamen. Die Alternative zu diesem Modell, dass man immer mehr beten müsse, ist Gott in allem finden. Und zwar auch immer. Und das heißt eigentlich rund um die Uhr. Und es bedeutet ganz schlicht, aus dem Vertrauen auf die Gemeinschaft mit Gott zu leben, sich von Gott geliebt wissen. Dafür braucht man nicht einzelne Sektoren des Lebens, sondern das umfasst alles. So revolutionär das scheinen mag, ist es doch im Grunde nichts anderes, als was im Kolosserbrief steht: Alles, was ihr auch tut, in Wort oder in Werk, alles im Namen des Herrn Jesus, indem ihr Gott, dem Vater, durch ihn dankt. Die ignatianische Spiritualität ist eigentlich nichts anderes als die Ausführung dieses Satzes. Und Ignatius hat seine Lehrzeit in Manresa seine Urkirche genannt. Also wo er wieder zurückgekehrt ist zu dem, worum es eigentlich geht. Auf dem Blatt habe ich Ihnen 3 besonders interessante Texte aufgeschrieben und der interessanteste ist vielleicht der letzte. Pater Nadal war Visitator in Spanien und dort sprachen ihm die Mitjesuiten in einigen Gegenden über das Gebet, das die Gesellschaft habe. Sie beschwerten sich über die wenige Zeit, die wir für eine so heilige Übung nehmen. Und sie wollten also, dass das verlängert wird. Pater Nadal kehrt nach Rom zurück und neigt ein bisschen zur selben Auffassung. Und er legte Ignatius diese Beschwerde der spanischen Mitbrüder vor. Ein bisschen dazu neigend, dass es zumindest in dieser frommen Provinz gestattet werde. Gonçalves da Câmara, das ist der Mann, der auch den Bericht des Pilgers diktiert bekommen hat von Ignatius, der hat also ein Memoriale geschrieben, Erinnerungen an unseren Vater Ignatius, und da steht dieser Text. Unser Vater war im Bett, Ignatius war häufig krank und ich allein mit ihm und Nadal anwesend. Er antwortete auf diesen Punkt mit einem Gesicht und mit Worten von solchem Missfallen und außerordentlichem Unmut, dass es mich gewiss in Verwunderung versetzte. Und er gab ihm einen Verweis und einen so rauen Hut, das war so der spöttische Name für ein Monitum durch den Oberen, ein Kardinalshut. Er gab ihm einen Hut, dass ich über die Geduld des Pater Nadal staunte, obwohl ich große Kenntnis von seiner vielen Tugend hatte. Schließlich schloss er ab, einem wirklich Abgetöteten reicht eine Viertelstunde muss es heißen, um sich mit Gott im Gebet zu vereinen. Und ich weiß nicht, ob er zum selben Thema damals hinzufügte oder ob ich ihn viele andere Male habe sagen hören, dass von 100 sehr dem Gebet hingegebenen Personen 90 einer Täuschung verfallen sein dürften. Und daran erinnere ich mich sehr klar, obwohl ich unsicher bin, ob er nicht 99 gesagt hat.
Wahrscheinlich geht es in dieser kritischen Sicht darum, dass Menschen Gebet als Maßnahme verstehen, um irgendetwas zu erreichen, anstatt eigentlich schlicht als Antwort auf ein Wort, das Gott zuvor zu uns bereits gesprochen hat. Ich selber fasse immer unseren ganzen Glauben in einem Satz zusammen. An Jesus als den Sohn Gottes glauben. Was heißt das? Zunächst aufgrund seines menschlichen Wortes. Dazu ist er Mensch geworden, damit es Gottes Wort als menschliches Wort geben kann. Sich und die ganze Welt von Gott dem Vater zusammen mit ihm als dem Sohn geliebt wissen und aus diesem Vertrauen leben. Ich glaube, das ist eigentlich auch der Sinn der ganzen ignatianischen Spiritualität. Und das heißt dann eigentlich, der Glaube, das Gebet ist sprechender, antwortender Glaube, bedeutet, dass man sich geliebt weiß. Und daraus folgen Werke, die nicht von der Angst um sich selbst geleitet sind. Daraus folgen liebevolle Werke. Ignatius hat in Manresa eigentlich die Grundgeheimnisse des christlichen Glaubens meditiert. Ausgehend davon, dass eigentlich die ganze Wirklichkeit mit Gott zu tun hat, weil er doch der Schöpfer der Welt ist. Und das heißt ja nicht, dass er nur den Anfang der Welt gesetzt hat, sondern das heißt, dass in jedem Augenblick unserer Existenz wir ohne Gott gar nicht existieren würden. Könnten wir unser Geschaffensein aufheben, bliebe nichts von uns übrig. Also die ganze Wirklichkeit hat bereits mit Gott zu tun. Die ganze Wirklichkeit geht darin auf, ohne ihn gar nicht sein zu können. Aber der Glaube, der beginnt, wenn wir sagen, und dieser Gott, der in allem mächtig ist uns in der Weise liebevoll zugewandt, dass wir aufgenommen sind in die Liebe zwischen dem Vater und dem Sohn. Gott hat gar keine andere Liebe als eine solche, die ewig ist und schlechthin verlässlich. Und wer sich das wirklich sagen lässt, der lebt anders als aus der Angst um sich selbst. Und darum geht es eigentlich letztlich im Glauben. Ich habe das hier zusammengefasst: Dreifaltigkeit Gottes, weil wir in die Liebe Gottes zu Gott aufgenommen sind. Menschwerdung des Sohnes, weil wir durch das Wort Jesu, das gesagt bekommen. Und schließlich steht da der Satz Kirchewerdung des Heiligen Geistes, weil nämlich das Geheimnis der Kirche darin besteht, dass der Heilige Geist derselbe in Christus und uns ist. In den geistlichen Übungen gibt es unter den Regeln zum Verspüren mit der Kirche diesen ganz berühmten Satz: Wir müssen immer festhalten, um in allem das Rechte zu treffen. Es ist also eine ganz universale Regel für den Glauben. Von dem Weißen, das ich sehe, glauben, dass es schwarz ist, wenn die hierarchische Kirche es so bestimmt.
indem wir glauben, dass zwischen Christus, unserem Herrn, dem Bräutigam, und der Kirche seiner Braut der gleiche Geist ist, der uns leitet und lenkt zum Heil unserer Seelen. Denn durch den gleichen Geist und unseren Herrn, der die 10 Gebote gegeben hat, wird gelenkt und geleitet unsere heilige Mutter Kirche. Das ist gleichsam bei Ignatius der Beleg für ein Verständnis, der Heilige Geist, derselbe in Christus und uns. Und jetzt von dem Weisen, das ich sehe, da gibt es viele Übersetzungen, die sagen, was mir weiß scheint. Nein, da steht que lo blanco que yo veo, das Weiße, das ich sehe. Das ist also tatsächlich weiß. Aber jetzt davon das Gegenteil glauben. Und das ist genau die Struktur aller Glaubensaussagen. Sie stehen im Gegensatz zu dem, was man sieht. Wir sehen den Gekreuzigten. Den konnte Pilatus sehen. Ist jedermann zugänglich. Dazu braucht man keinen Glauben. Wir glauben den Auferstandenen. Das glauben wir von dem, der am Kreuz hängt. Oder wir sehen eine armselige Kirche voller Schwächen und glauben die Gegenwart des Heiligen Geistes. So scheint Ignatius das verstanden zu haben. Die ignatianische Spiritualität findet ihren Ausdruck in den beiden Maximen Gott unseren Herrn in allem finden, weil alles in der Wirklichkeit mit Gott zu tun hat. Und dann alles zu größerer Ehre Gottes. Nach dieser Ehre ist jeweils erst zu suchen. Zunächst das Erste. Ich glaube, Ribadeneira berichtet über Ignatius von Loyola. Wir sahen, wie er oft von kleinen Dingen Gelegenheit nahm, den Geist zu Gott zu erheben, der auch in den geringsten wunderbar ist. Wenn er eine Pflanze, einen Grashalm, ein Blatt, eine Blume, irgendeine Frucht sah oder bei der Betrachtung eines Würmchens oder sonst eines Tierleins, wurde er über den Himmel erhoben und drang in das Innerste und den Sinnen Entzogenste ein. Und von jeder kleinen Sache von diesen gewann er Lehre und sehr nützliche Hinweise für das geistliche Leben. Und er wünschte, dass sich alle von der Gesellschaft gewöhnen, Gott immer in allen Dingen gegenwärtig zu haben und dass sie unterwiesen werden, zu ihm die Herzen zu erheben, nicht nur im zurückgezogenen Gebet, sondern auch in allen anderen Beschäftigungen, indem sie diese ausrichten und ihm darbringen, sodass sie nicht weniger Andacht in der Tätigkeit als in der Besinnung verspüren. Von daher stammt dann das Wort contemplativus in actione. Eine andere Formulierung für Gott finden in allen Dingen findet man in einem Brief an Francisco de Borja, der damals Herzog von Gandia war. Und es war noch nicht öffentlich, dass er in die Gesellschaft Jesu eintreten wollte. Und da gibt ihm Ignatius den Rat, die Hälfte der Zeit, die er bisher fürs Gebet angewandt hat, ich hielt es für besser, dass die Hälfte der Zeit ins Studium, in die Leitung ihres Staates und in geistliche Unterredungen geändert würde. Wobei sie sich immer darum bemühen sollen, die eigene Seele ruhig, friedfertig und darauf eingestellt zu halten, wann unser Herr in ihr wirken will. Denn es ist ohne Zweifel eine größere Tugend der Seele und eine größere Gnade, sich seines Herrn in verschiedenen Ämtern
und an verschiedenen Orten zu freuen, als in einem allein. Also nicht nur ein religiöser Sektor des Lebens, sondern sich Gottes freuen in allem, was man tut. Und dafür müssen wir uns sehr in seiner göttlichen Güte fördern. Ich möchte ein wenig jetzt erklären die Bedeutung dieses Satzes Omnia ad majorem Dei gloriam. Wir sind im Deutschen gewohnt, einfach mit dem Artikel zu übersetzen, alles zur größeren Ehre Gottes. Ich habe beim Übersetzen der ignatianischen Texte 10 Jahre gebraucht, bis mir mal aufgefallen ist, dass im Spanischen kein Artikel steht. Gewöhnlich. Todo a mayor gloria divina. Alles zu größerer Ehre Gottes. Und wenn der Artikel steht, der steht nur nach Verben des Suchens. Also wir suchen die größere Ehre Gottes. Aber gewöhnlich steht einfach, tut dies zu größerer Ehre Gottes. Und ich glaube, dahinter steckt, dass man das nicht von vornherein gleichsam in der Tasche hat, worin denn die größere Ehre Gottes besteht, sondern genau danach muss man suchen. Anstelle des Ausdrucks zu größerer Ehre Gottes heißt es an manchen Stellen ganz einfach zu göttlicher Ehre. Das Wort größerer muss nicht dabei stehen. Oder dieses Wort kann auch auf die Seite des Handelnden verlagert werden, mit größerer Absicht der Ehre und des Dienstes Gottes. Statt von der Ehre oder dem Lob Gottes kann, wie gerade an diesem Ausdruck deutlich wird, auch vom Dienst für Gott die Rede sein. Und Ignatius betet, Gott möge selber alles zu seiner größeren Ehre und zur Hilfe für die Seelen ausrichten. Ja, er kann auch sagen, dass es Gott in seiner Vorsehung letztlich um die Herrlichkeit geht, die er selbst dem Menschen schenken will. Sie kennen das Wort von Irenäus, Gloria Dei vivens homo. Die Ehre Gottes ist der wirklich lebende Mensch. Denn wir müssen immer annehmen, dass alles, was der Herr der Welt in den Vernunftseelen wirkt, dazu dient, um uns entweder größere Herrlichkeit, Major Gloria, zu schenken, oder damit wir nicht so schlecht seien, wenn er schon für mehr in uns keine Voraussetzung findet. Ja, mit der Ehre Gottes, mit der größeren Ehre Gottes. Ich glaube nicht, dass das im Sinne der olympischen Maxime Citius, schneller, Altius, höher, Fortius, stärker gemeint ist und dass es bei der größeren Ehre Gottes um ständige Leistungssteigerung geht. Ich glaube, das ist ein auch bei Jesuiten verbreitetes Missverständnis des Ausdrucks zu größerer Ehre Gottes. Man muss nur einfach fragen, größer als was? Als die kleinere Ehre Gottes, gibt es das? Das gibt es doch gar nicht. Sondern größer als alles andere. Also gemeint ist, dass der leitende Gesichtspunkt allen unseres Handelns ist, ganz schlicht gesagt, dass wir aus dem Vertrauen auf Gott liebevoll leben. Das ist die größere Ehre Gottes. Und unter diesem Vorzeichen das jeweils Bestmögliche. Also Ignatius denkt wohl bei der größeren Ehre Gottes eher daran, dass man gleichsam treffender findet, was wirklich für die Menschen zum Wohl dient. Sie kennen von Thomas Morus
sein Wort nach seiner Verurteilung, er sei the king's best servant, but God's first. Das ist mit der größeren Ehre Gottes gemeint. In einem Brief an die Mitbrüder in Coimbra schreibt Ignatius einmal diesen schönen Satz: Un acto intenso vale más que 1000 remisos. Eine aufmerksame Handlung ist mehr wert als 1000 nachlässige. Also intenso heißt intensiv, in vollem Einsatz, mit aller Kraft, aufmerksam. Und vielleicht ist Aufmerksamkeit das, was uns Menschen oft am meisten fehlt. Und darum geht es also in der Rede von der größeren Ehre Gottes. Erzbischof Zollitsch hat einmal sehr schön formuliert: Um als Christen die Welt zum Guten zu verändern, müssen wir nicht wesentlich mehr tun, sondern lernen, mehr das Wesentliche zu tun. Die größere Ehre Gottes suchen. Da ist interessant auch ein Brief an Francisco de Borja. Der Kaiser hatte dem Papst vorgeschlagen, ihn zum Kardinal zu machen. Und Ignatius arbeitet dem entgegen mit allen Kräften. Aber er schreibt an Francisco de Borja: Gleichwohl hielt und halte ich fest, wenn es der Wille Gottes ist, dass ich mich darin einsetze, dass er nicht Kardinal wird, und sich andere für das Gegenteil einsetzen und euch diese Würde gegeben wird, so wäre das kein Widerspruch. Ein anderer Aspekt dieser Lebensweise, in der man alles zu Gottes Ehre tut, ist der folgende. In unseren Ordenssatzungen steht in dem Teil über die Studien, im 6. Kapitel, wie die Studenten gefördert werden sollen, um die genannten guten Fächer gut zu lernen. Damit die Studenten in diesen Fächern große Fortschritte machen, sollen sie sich in erster Linie darum bemühen, ihre Seele lauter und ihre Absicht beim Studieren gerade zu halten, indem sie in der Wissenschaft nur die göttliche Verherrlichung und das Wohl der Seelen suchen. Beides ist ja dasselbe. Und durch das Gebet sollen sie häufig um Gnade bitten, zu diesem Ziel in der Lehre Fortschritte zu machen. Sodann sollen sie den festen Entschluss haben, sehr im Ernst Studierende zu sein, indem sie davon überzeugt sind, in den Kollegien nichts Gott, unserem Herrn, Wohlgefälligeres tun zu können, als mit der genannten Absicht zu studieren. Und das, selbst wenn sie nie zur Ausübung des Studierten kämen. Die Mühe des Studierens selbst, aus Liebe und Gehorsam übernommen, wie sie übernommen werden muss, ein sehr verdienstliches Werk vor der göttlichen und höchsten Majestät ist. Daran ist das Erstaunliche Folgendes. Normalerweise, wenn jemand studiert, dann tut er das, um später damit seinen Beruf ausüben zu können. Ich erinnere mich an einen Mitbruder, der für unsere Schule in Berlin Latein und Griechisch, ich glaube, 12 Semester studiert hat. Und dann bekam er ein Augenleiden, was ihn unfähig machte, als Lehrer zu arbeiten. Muss er dann sagen, jetzt war alles für die Katz?
Ich glaube, das ist die normale Weise zu denken. Und Ignatius sagt, das, was ich aus dem Vertrauen darauf, in Gottes Liebe geborgen zu sein, unternommen habe und getan habe, das bleibt vor Gott sinnvoll. Und ich kann mich dessen freuen, selbst wenn ich nie zur Ausübung komme. Weil diese Sache selbst bereits Gottesdienst war. Also das ist eigentlich die Pointe dieses Satzes, alles zu größerer Ehre Gottes. In unseren Satzungen gibt es nur ganz wenige historische Hinweise. Aber es steht ein relativ langer Text zu der Frage, warum die junge Gesellschaft Jesu, die ja sich aus Studenten der Pariser Universität gebildet hatte, warum sie angefangen haben, selber Schulen aufzubauen, um dort auch Nachwuchs zu finden. Und da steht ein interessanter Satz. Moment. Da ist die Bestimmung und das Ziel dieser Gesellschaft ist auf Befehl des höchsten Stellvertreters Christi, unseres Herrn, oder des Oberen der Gesellschaft selbst, über diese und jene Gebiete der Welt hin unterwegs zu sein und zu predigen, beichtzuhören und die übrigen Mittel zu gebrauchen, die sie mit der göttlichen Gnade gebrauchen könnte, um den Seelen zu helfen, schien es uns notwendig oder sehr angebracht, dass diejenigen, die in sie als Professen und formierte Koadjutoren eintreten sollen, Personen von gutem Leben und genügender Wissenschaft für das genannte Amt seien. Und da sich gute und wissenschaftlich Ausgebildete im Vergleich zu anderen nur wenige finden und von den wenigen die meisten bereits von ihren bisherigen Mühen ausruhen wollen, erfahren wir es als eine sehr mit Schwierigkeiten verbundene Sache, dass die Gesellschaft durch solche gute und gelehrte, wissenschaftlich Ausgebildete vermehrt werden könnte, sowohl wegen der großen Mühen, die in ihr erfordert werden, wie wegen der großen Selbstverleugnung. Deshalb schien uns allen, da wir ihre Bewahrung und ihre Mehrung zu größerer Verherrlichung und größerem Dienst für Gott, unseren Herrn, wünschen, da sehen Sie wieder ohne Artikel, wir sollten einen anderen Weg einschlagen, nämlich junge Menschen zuzulassen, die durch ihre guten Sitten und ihre Begabung hoffen ließen, sie würden zugleich tugendhaft und gelehrt werden, um im Weinberg Christi unseres Herrn zu arbeiten. Und deshalb unter den in der Bulle genannten Bedingungen Kollegien zuzulassen, sei es innerhalb von Universitäten oder nicht, und wenn innerhalb von Universitäten, mögen diese von der Gesellschaft geleitet werden oder nicht. Wissen Sie, was der spannende Satz in diesem Text ist? Viele Leute wollen nach ihrem Studium bereits von den großen Mühen, die sie hatten, ausruhen. Mit anderen Worten, sehr viele Menschen haben nach dem Studium die Begeisterung verloren. Sind sozusagen, ich weiß nicht, verbürgerlicht oder sonst was. Und in diesem kleinen Text steckt eigentlich, wird ausgedrückt, es müsste möglich sein, Menschen das zu ersparen, dass sie die Begeisterung verlieren. Schon von ihren getanen Arbeiten ausruhen wollen, sondern sie bei ihrer ursprünglichen Begeisterung zu erhalten. Das war jedenfalls, glaube ich, die Hoffnung von Ignatius. Und das ist mit dieser Maxime alles zu größerer Ehre Gottes gemeint.
dass man etwas mit ganzem Herzen tun kann. Und nur das ist natürlich zu Gottes Ehre. Sie kennen den berühmten Satz, der eigentlich nicht von Ignatius selbst stammt, aber seine Spiritualität wiedergibt. Das war ein ungarischer Jesuit, Gabriel Heveneschi, der hat so ignatianische Maximen, so eine Liste geschrieben. Da geht es also um Folgendes. Dies sei die erste Regel für das Handeln. Und jetzt kommt es etwas paradox. Vertraue so auf Gott, als hinge der ganze Erfolg der Dinge von dir und nichts von Gott ab. Ist das seltsam? Gewöhnlich, wenigstens früher, haben Jesuiten diesen Text gerne so zitiert: Vertraue so auf Gott, als hinge der ganze Erfolg von Gott ab und nichts von dir. Wende ihnen dennoch so alle Mühe zu, und sie zitieren, als würdest du allein alles tun und Gott gar nichts, aber genau umgekehrt, als ob du nichts und Gott allein alles tun würde. Schlicht paradox. Was ist gemeint? Etwas ganz Einfaches und ich meine wirklich Überzeugendes. Das sind nicht zwei Stockwerke. Sozusagen, ich tue alles, was ich kann, und dann vertraue ich darauf, dass Gott dann auch irgendwie ein bisschen dazu hilft. Das kann man das obere Stockwerk kann man weglassen. Und auch ein Heide kann sagen, ich tue alles, was ich kann. Also nicht zwei Stockwerke, eigener Einsatz und dann das Gottvertrauen, sondern der eigene Einsatz ist in sich selber nichts als Gottvertrauen. Und das Gottvertrauen besteht genau darin, aus der Gewissheit, in Gottes Liebe geborgen zu sein, die Angst um sich selbst zu überwinden, sie überwunden sein lassen von Gott und sich mit ganzem Herzen einzusetzen. Das ist beides identisch. Nicht zwei Stockwerke, das muss ich Ihnen noch an einem Bild erklären. Geschaffen sein heißt, dass die Welt völlig darin aufgeht, ohne Gott nicht sein zu können. Das Schwarze ist Gegenstand der Vernunft. Gegenstand des Glaubens ist das, was hier rot dargestellt ist, dass die Welt hineingeschaffen ist in die Liebe des Vaters zum Sohn. Das nennen wir in Christus geschaffen sein. Unser Geschaffensein, das nennt man Natur. Unser Geborgensein in Gottes Liebe, das nennt man Gnade. So einfach ist es. Und die Gnade ist kein Stockwerk, sondern das ist der Mensch selbst, insofern er sich von Gott geliebt weiß. Und unser wahres Beten besteht also darin, auf diese Botschaft mit dem Herzen Ja zu sagen. Aber so, dass ich eben nicht bloß im Gebet mit Gott verbunden bin, sondern dass das in allem, was wir tun, gilt, in allem, was wir mit ganzem Herzen und liebevoll tun. Und Gottes Wille ist eigentlich, dass wir liebevolle Menschen sind. Weiter gar nichts.
weil alles in der Welt mit Gott zu tun hat, müssen wir eigentlich aus der Welt selber finden, wie wir am besten vorangehen können. Jetzt zitiere ich Ihnen wieder einen Brief des frühen Ignatius an eine Ordensschwester in Barcelona, Sor Rajadel. Hier ist mehr Aufmerksamkeit nötig als in allen anderen Dingen. Das ist für Ignatius vielleicht die wichtigste pastorale Frage. Oft müssen wir die große Vorliebe, über Dinge Gottes, unseres Herrn zu sprechen, zügeln. Andere Male müssen wir mehr sprechen, als uns Vorliebe und Anregung begleitet. Denn darin ist es notwendig, mehr auf das Subjekt der anderen als auf mein eigenes Verlangen zu schauen. Und jetzt kommt ein Vergleich. Wir müssen so versuchsweise vorangehen, um den anderen zu nützen, wie einer, der durch eine Furt geht. Wenn er guten Durchgang oder Weg oder Hoffnung findet, dass irgendein Nutzen daraus folgen wird, weiterhin durchgehen. Wenn die Furt gestört ist und wenn sie an den guten Worten Ärgernis nehmen werden, immer die Zügel anziehen, indem man die Zeit oder Stunde sucht, die am meisten zum Sprechen geeignet ist. Ich nenne die ignatianische Spiritualität manchmal eine Spiritualität von Trial and Error, Versuch und Irrtum. Wir müssen aus der Welt selber erkennen, welche Handlungen sich als nützlich und hilfreich und weiterführend erweisen und welche zu nichts führen. Ignatius war vielleicht ein Meister dessen, was man heute Plan B nennt. Das beginnt ja schon mit dem Beginn der Gesellschaft Jesu selbst. Die ersten Gefährten haben gelobt, nach Jerusalem zu gehen. Aber Ignatius pflegte immer auch die Frage zu stellen, aber was machen wir, wenn das eventuell nicht gelingt? Und dann kamen sie auf den Gedanken, nach Rom zu gehen. Und sie haben gemeint, der Papst, der muss ja nicht nur Mäzen sein für große Künstler, sondern er hat auch eine relativ große Kenntnis, die Möglichkeit, eine große Kenntnis von der Kirche zu haben. Und vielleicht könnte er uns am besten irgendwo hinschicken, wo es notwendig ist. Das ist fast eine Form von, man könnte sagen, Instrumentalisierung des Papstes. Jedenfalls hat es Dominique Bertrand mal sehr schön so ausgelegt. Mit alles zur größeren Ehre Gottes hängt auch zusammen das ignatianische Menschenbild. In den Satzungen schreibt er über den Pater General, dass er, da er sich mit so vielen Personen verständigen und von so verschiedenartigen und so wichtigen Dingen handeln muss, hätte er keine Helfer, eine unerträgliche Last tragen, die er nicht einmal bei großer Verzettelung und Verkürzung des Lebens gut aushalten könnte. Und so sieht man, dass alle, die wichtige Leitungsämter haben, denen sie gut gerecht werden, viele Hilfen dafür nötig haben. Und so hat sie der General nötig, um sein Amt gut, schnell und ruhig auszuführen. Das ist eine Formulierung, die mir in dem Text wie ein Edelstein vorkommt, der auf einmal aufleuchtet. Gut heißt sachgemäß, schnell, ohne zu bummeln, ohne Verzug und ruhig, ungestresst.
und so leben zu können. Ich glaube, so etwas meint Ignatius mit dem Suchen nach der größeren Ehre Gottes. Es gibt die andere Formulierung, dass diejenigen, die eintreten in die Gesellschaft, die sollten ruhig, beständig und tatkräftig sein. Sozusagen die Eigenschaften des Generals im 9. Teil der Satzung der Gesellschaft Jesu sind im Grunde die Eigenschaften, die Ignatius sich bei jedem Eintretenden wünscht. Noch ein anderes Wort, das charakterisiert, was mit diesem Menschenbild gemeint ist. Nadal formuliert einmal Spiritu, also im Geist, aus Glauben, Corde mit innerer Beteiligung und Praktice, also mit realen Folgen. So sollte unsere Spiritualität sein. In einem Brief an Simão Rodrigues schreibt Ignatius: In seiner göttlichen Güte erwäge ich vorbehaltlich eines besseren Urteils, das war ein lateinischer Ausdruck, dass unter allen vorstellbaren Übeln und Sünden die Undankbarkeit, eines der von unserem Schöpfer und Herrn und vor den Geschöpfen, die seiner göttlichen und ewigen Ehre fähig sind, am meisten zu verabscheuenden Dinge ist, weil sie nicht Anerkennung der empfangenen Güter, Gnaden und Gaben ist. Ursache, Ursprung und Beginn aller Sünden und aller Übel. Und umgekehrt, wie sehr die Anerkennung und Dankbarkeit für die empfangenen Güter und Gaben sowohl im Himmel wie auf der Erde geliebt und geschätzt wird. Gott in allem finden, wir haben den Ausdruck gehabt, sich Gottes freuen. Und es heißt einfach auch dasselbe wie dankbar leben. Ich meine, dass man Glauben und Dankbarkeit auch identifizieren kann. In der Ankündigung des Vortrags war ein wenig noch davon die Rede, dass Ignatius lehrt, gute Entscheidungen zu treffen. Das finden wir insbesondere in den Exerzitien, in den verschiedenen sogenannten Wahlzeiten. Da geht es um Folgendes. Die erste Wahlzeit, wenn man aus Glaubensgewissheit handelt. Die zweite Wahlzeit, wo man das innere Echo verspürt. Und die dritte Wahlzeit, das Abwägen. Und man könnte sagen, dass Glaubensgewissheit, also Glaube setzt immer Vernunft voraus. Und die Methode nach dem inneren Echo zu fragen, das setzt voraus, dass man zunächst mal weiß, worum es geht. In der Glaubensgewissheit geht es um Dinge, wo man gar nicht zweifeln kann. Vergleich mit der Berufung von Paulus und Matthäus. Im Bericht des Pilgers erzählt Ignatius das Beispiel, dass er der Überzeugung war, also er müsste Gott zuliebe ganz asketisch leben, auf Fleisch verzichten und so weiter. Und eines Tages ist ihm aufgegangen, das hat mit dem Glauben gar nichts zu tun. Die Methode der Subjektivation, Klarheit aus der Erfahrung von Trost und Trostlosigkeit zu gewinnen. Das hat er im Bericht des Pilgers berichtet, wie er das selber erfahren hat, aus dem Nachgeschmack bei der Lektüre, dem Umgang mit Halluzinationen, daraus, wozu die Gedanken führen, und schließlich die Methode der Objektivation, Gebrauch der natürlichen Fähigkeiten des Verstandes. Da ist das Entscheidende, zunächst mal zu fragen, wie viele Möglichkeiten gibt es denn überhaupt? Also in einem Direktorium zu den geistlichen Übungen stellt Ignatius die Frage, wenn jemand die Berufsfrage hat, wenn er zum Beispiel auf den Gedanken kommt, ich möchte
sagen wir mal, Priester werden oder Ordensmann, dann sagt Ignatius, dann frag doch mal, was es alles für Orden gibt und guck sie dir an und mache nicht einfach eine Sache, ohne nach rechts und links zu schauen. Das hat er dann so formuliert, was zur Überlegung vorgelegt wird, ist erstens, ob Räte oder Gebote, zweitens, wenn Räte in einem Orden oder außerhalb davon, drittens, wenn in einem Orden, in welchem, viertens danach, wann und auf welche Weise, wenn nach den Geboten, in welchem Stand oder welcher Weise zu leben, und man denkt weiter nach. Da geht es also um das Erwägen von Vorteilen und Gewinnen, Nachteilen und Gefahren für die persönliche Entscheidungsfindung. Ich könnte Ihnen dafür einen ganz spannenden Text zeigen. Ignatius hat gerne Gebrauchsanweisungen geschrieben. Unter anderem auch einmal eine Gebrauchsanweisung für den Umgang mit Oberen. Weise mit irgendeinem Oberen umzugehen oder zu verhandeln. Erstens, wer mit einem Oberen umgehen muss, bringe die Dinge, indem er sie selber bedacht und überlegt oder mit anderen besprochen hat, je nach der größeren oder geringeren Wichtigkeit. Gleichwohl wird es bei den ganz geringen oder sehr eiligen Dingen, wenn die Zeit zum Überlegen oder Besprechen fehlt, seiner guten Klugheit überlassen, ob er sie ohne sie zu besprechen oder sehr zu überlegen dem Oberen darstellen soll oder nicht. Indem er sie so bedacht und überlegt hat, lege er sie vor. Indem er sagt, diesen Punkt habe ich selbst oder mit anderen, je nachdem, überlegt. Und mir kommt ein, oder wir haben überlegt, ob es nicht so oder so gut wäre. Und niemals soll er zum Oberen, wenn er mit ihm umgeht, sagen, so ist dies oder jenes oder wird es sein, sondern er soll bedingt sagen, ob es nicht gut ist oder ob es nicht gut sein wird. Jetzt erwarten Sie, also was soll jetzt der Obere tun? Sie erwarten vermutlich, er wird jetzt entscheiden. Wenn man ihm einen Vorschlag macht, soll der Obere entscheiden. Bei Ignatius steht das so. Nachdem die Dinge so vorgelegt sind, wird es Sache des Oberen sein, tatsächlich zu entscheiden oder Zeit abzuwarten, um sie zu überlegen oder sie dem oder denen zu überlassen, die sie überlegt haben oder andere zu benennen, die sie überlegen oder entscheiden, je nachdem die Sache mehr oder weniger wichtig oder schwierig ist. Ich komme darauf zurück. Wenn er auf die Entscheidung des Oberen oder auf das, was er berührt, etwas antwortet, was ihm gut scheint, und der Obere erneut entscheidet, soll es für dann weder Antwort noch irgendwelche Gründe geben. Wenn, nachdem der Obere sich so entschieden hat, derjenige, der mit ihm umgeht, verspürt, dass etwas anderes angebrachter wäre, oder es sich ihm mit einem Fundament so darstellt, obwohl er sein Meinen zurückstellt, kann er nach 3 oder 4 Stunden oder einem anderen Tag dem Oberen darstellen, ob nicht dies oder jenes gut wäre. Dabei soll er immer eine solche Form zu reden oder eine solche Ausdrucksweise einhalten, dass keine Uneinigkeit oder Verärgerung besteht oder erscheint. Und auf das, was in jener Stunde entschieden wird, soll Schweigen folgen. Obwohl die Sache 1- oder zweimal entschieden ist, inzwischen in Wirklichkeit schon 3-mal, kann er dennoch einen Monat oder längere Zeit später ebenfalls in der bereits genannten Ordnung darstellen, was er meint oder ihm einkommt. Denn die Erfahrung deckt mit der Zeit viele Dinge auf
und mit der Zeit verändern sie sich auch. Ein ganz erstaunlicher Text. Jetzt ein bisschen zur Analyse. Noch vielleicht diesen Satz, ebenfalls derjenige, der mit einem Oberen umgeht, passe sich dessen Eigenart und natürlichen Fähigkeiten an. Er spreche deutlich und mit verständlicher Stimme und, soweit es möglich ist, zu Zeiten, die ihm gelegen sind. So, ich wollte Ihnen noch erläutern, den grün angestrichenen Satz, nachdem die Dinge so vorgelegt sind, wo man erwartet, der Obere entscheidet, wie sehr Ignatius in Alternativen denkt. Also der kann entscheiden, ja. Oder die Entscheidung aufschieben. Oder anderen überlassen. Er kann dann selber weiter überlegen oder es anderen überlassen. Dem, der sie überlegt hat, oder denen, die sie überlegt haben. Oder andere benennen. Er kann dann entscheiden oder die anderen entscheiden lassen oder sie weiter überlegen lassen und entscheiden lassen. Es ist unglaublich, wie viele Möglichkeiten Ignatius da entdeckt. Und unsere Satzungen sind nicht sozusagen eine Art Gesetzbuch, sondern eigentlich so etwas wie ein Baedeker, der sagt, der so Hinweise gibt, an wie viele Möglichkeiten man denken sollte, ehe man sich entscheidet. Natürlich soll es dann trotzdem schnell gehen. In der Beratung der ersten Gefährten, also die nach Rom gekommenen, wollten an sich noch keinen Orden gründen. Sie hatten sich nur dem Papst zur Verfügung gestellt und der nimmt dieses Angebot an und schickt einige hierhin und dorthin. Und so entstand die Frage, sind wir dann über die ganze Welt zerstreut und verlieren den Kontakt untereinander oder bleiben wir trotzdem füreinander verantwortlich? Und da heißt es, dass sie alle verschiedener Auffassung waren. Und wie kommt man da zu einer guten Entscheidung? Ignatius hat wohl diese Methode praktisch den Mitbrüdern erklärt. Nicht jede Gruppe vertritt ihre Interessen, sondern alle denkbaren Lösungen kommen auf den Tisch und alle bringen Gründe für und Gründe dagegen, sodass man gar nicht weiß, wer dafür und wer dagegen ist. Niemand muss dabei vor den anderen Angst haben, dass er sein Gesicht verlieren würde. Wenn ich also Gründe dagegen nenne, einen Orden zu bilden, könnten ja andere sagen, ja, mit dem ist ja nichts. Die braucht man nicht zu haben, wenn alle neutral alle Gründe auf den Tisch legen. Das ist eine sehr hilfreiche Weise, zu guten Entscheidungen zu kommen. Das entspricht ein bisschen in den Wahlzeiten der Exerzitien. Das eine ist die Methode der Objektivation, sich klar machen, worum es geht, indem man Gründe dafür und dagegen hat, und die Methode der Subjektivation. Ich möchte schließen mit dem Namen der Gesellschaft Jesu. Darüber gibt es einen ausführlichen Bericht von Polanco, wo es heißt, also sie hätten diesen Namen angenommen, bevor sie nach Rom kamen. Als sie unter sich besprachen, wie sie sich gegenüber jemandem nennen sollen, der sie fragen würde, was für eine diese ihre Gemeinschaft sei, die aus 9 oder 10 Personen bestand, begannen sie damit, sich dem Gebet zu widmen und nachzudenken, welcher Name der angebrachteste wäre. Und angesichts dessen, dass sie untereinander kein Haupt hatten und keinen anderen Oberen als Jesus Christus, dem sie allein sie zu dienen wünschten, schien ihnen, sie sollten von demjenigen den Namen nehmen, den sie als Haupt hatten und sich die Gesellschaft Jesu nennen. Und Ignatius war der Auffassung, wir haben das zusammen beschlossen und es kann nur geändert werden mit der Zustimmung aller.
Und ich werde einer solchen Änderung nie zustimmen. Also an diesem Namen lag ihm ungeheuer. Was hat es mit dem Namen Gesellschaft Jesu auf sich? Er wurde zur Zeit von Ignatius von vielen als Unverschämtheit empfunden. Die Orden nennen sich normalerweise nach ihren Gründern: Benediktiner, Dominikaner, Franziskaner. Und dann kommt da im 16. Jahrhundert jemand, sagte, wir heißen die Gesellschaft Jesu. Diego Lainez, einer der Mitbegründer, hat darauf geantwortet, das steht doch in der Heiligen Schrift. Im 1. Korintherbrief 1,9: Fidelis Deus per quem vocati estis in societatem filii eius Jesu Christi. Treu ist Gott, durch den ihr berufen seid in die Gemeinschaft mit seinem Sohn Jesus Christus. Und er nennt noch einen anderen Text aus dem Anfang des 1. Johannesbriefs: Unsere Gemeinschaft sei mit dem Vater und seinem Sohn Jesus Christus. Das sei die Begründung für den Namen Gesellschaft Jesu. Das ist doch eigentlich eine Begründung, die von allen Christen gilt. Von allen Glaubenden gilt: Treu ist Gott, der uns zur Gemeinschaft mit seinem Sohn Jesus Christus berufen hat. Sodass ich meine, Gesellschaft Jesu ist ein Programm zum Verständnis des Christseins. Christsein heißt, zusammen mit Jesus vor Gott stehen. Und das heißt, sich von Gott mit der Liebe angenommen wissen, in der er sich vom Vater geliebt wusste. Gott hat keine andere Liebe. Und ich glaube, das ist auch heute noch ganz vielen Christen ziemlich neu. Gewöhnlich sagt man, Dreifaltigkeit, das ist ein Geheimnis, versteht man eh nicht. Geheimnis heißt, man kann es nicht an der Welt ablesen. Es muss einem gesagt werden. Aber Gottes Wort kann doch nicht unverständlich sein. Wie kann es das Herz überzeugen, wenn wir gar nicht erfassen, worum es geht? Also in der Lehre von der Dreifaltigkeit, und Ignatius ist einer der großen Mystiker der Dreifaltigkeit Gottes, da geht es schlicht darum, dass wir Anteil haben am Verhältnis Jesu zu Gott. Und deshalb meine ich, also die ignatianische Spiritualität sagt von der Kirche, sie sei zusammen mit Jesus vor Gott. Und das ist das Christsein. Und deshalb, ich meine, dass also ignatianische Spiritualität letztlich nicht eine Sonderspiritualität ist, sondern die wir am Anfang gesehen hatten, was im Kolosserbrief steht. Alles, was ihr auch tut in Wort oder in Werk, alles im Namen des Herrn Jesu, indem ihr Gott dem Vater durch ihn dankt. Eine Spiritualität der Dankbarkeit. So viel. Etwas über die Zeit überzogen. Vielen Dank, lieber Pater Knauer, für diesen schönen, tiefen Vortrag. Ich kam mir zwischendurch vor, so wie in einem Wald, aber ich fühlte mich geführt und die schönsten Bäume wurden mir vorgestellt. Ich kam mir also nicht verloren vor. Vielen Dank, dass du die Schönheit der ignatianischen Spiritualität auch theologisch sehr gut verständlich dargelegt hast und uns in die Tiefe geführt hast. An einigen Momenten hätte man wirklich so 5 oder 10 Minuten Stille einlegen können, um das nochmal richtig sinken zu lassen. Vielleicht gibt es aber auch noch Fragen und wir haben jetzt noch Zeit, eine halbe Stunde ungefähr, für Fragen und Antworten, Erklärungen oder Bemerkungen, die
Ihnen eingefallen sind, Erläuterungen, die Sie haben möchten. Das würde ich am liebsten jetzt so machen. Vielleicht machen wir noch so mal 3 Minuten Pause, dass man gerade mal aufstehen kann und dass ich dann für jede Frage ein Stichwort aufschreibe und wir vielleicht 5 Fragen so auf einem Blatt zusammenfassen und ich dann die in der Reihenfolge beantworte, die am besten geeignet ist. Ja, zunächst das Böse und das Leid. Das ist ja die berühmte Theodizee-Frage, von der immer behauptet wird, da gibt es keine Antwort und erst im Himmel würden wir da aufgeklärt werden. Ich halte die Theodizee-Frage für eine falsch gestellte Frage. Sie setzt voraus, Gottes Allmacht bestünde darin, dass er alles Mögliche könnte. Man weiß aber nicht, ob er es tut. Das ist also ein blinde Kuhspiel. Und seine Güte müsste darin bestehen, uns das Leben leicht zu machen. In Wirklichkeit ist Gott nicht allmächtig in diesem potenziellen Sinn, dass er alles Mögliche könnte, sondern er ist mächtig in allem, was geschieht. Und seine Güte besteht darin, dass er uns mit seinem Heiligen Geist erfüllt und uns geborgen sein lässt in der Gemeinschaft mit ihm in einer Weise, gegen die der Tod keine Macht hat. Außerhalb des Glaubens gesehen könnte man sagen, dass die ganze Welt ein Gleichnis, wenn Sie wollen, der Hölle ist, weil Tod und Vergänglichkeit immer das letzte Wort haben. Im Glauben, und dagegen kommt dann auch kein noch so großer Erfolg in dieser Welt an, Tod und Vergänglichkeit haben das letzte Wort. Im Glauben ist es entgegengesetzt. Leid und Tod haben nicht mehr das letzte Wort, sondern die ganze Welt wird in allen ihren guten Eigenschaften Gleichnis des Himmels. Jesus spricht vom Himmel, indem er ein Festmahl vergleicht oder die Pracht von Blumen und Ähnliches. Und der Tod hat die Macht verloren, Gleichnis zu sein. Und in diesem Sinn ist eigentlich der Glaubende, wie es im Psalm Mein Hirt ist Gott der Herr heißt, in der Gemeinschaft mit Gott auf grünen Auen und bei fließenden Wasserquellen und auch im dunklen Tal. Du bist bei mir. Und das heißt Gott auch im Leid finden. Frauen im Orden, das ist eine ganz interessante Frage. Ignatius hatte Wohltäterinnen in Barcelona, die eines Tages in Rom auftauchten. Roser hieß eine, und ich komme jetzt nicht auf den Namen der anderen. Und es scheint, er hat das nach einiger Zeit gemeint, das könne er nicht weiterführen. Der Grund war wohl nur, die nahmen zu viel Zeit in Anspruch. Das hat aber Ignatius nicht gehindert. Es ist ein ganz erstaunliches Faktum. Die Tochter von Karl V. war mit 23 Witwe und wäre gerne in die Gesellschaft Jesu eingetreten. Und Ignatius hatte ein Faible für Adel. Das ist wahrscheinlich eine seiner menschlichen Schwächen gewesen. Jedenfalls, das ging. Die ganze Korrespondenz darüber ging dann mit einem Männernamen, Diego Sanchez, glaube ich. Und sie hat die Gelübde der Scholastiker in der Gesellschaft abgelegt.
obwohl der Papst eigens dem Ignatius also das Privileg gegeben habe, wir müssen keinen weiblichen Zweig haben. Heute ist das auch deshalb eine Frage. Bei Paulus steht einmal, in Christus gibt es den Unterschied zwischen Jude und Heide, Grieche und Barbar, männlich und weiblich nicht. Die Wahrheit des Wortes Gottes hängt nicht von Augenfarbe, Haarfarbe, Körpergröße, Männlichkeit oder Weiblichkeit des Verkündenden ab. Der Glaube ist auf die Wahrheit eines Wortes gerichtet. Und ich glaube, das ist ein unwiderlegbarer Sachverhalt. Freiheit und Größe des Menschen, da ja geschaffen sein, eine vollkommen, also unser Sein selbst, das ist unser Geschaffensein. Und Gottes Allmacht besteht darin, er ist in allem mächtig, was geschieht. Aber wir können niemals irgendetwas von Gott herleiten, deduzieren. Wenn wir wirklich bedenken, dass Gott nicht unter Begriffe fällt, größer ist als alles, was Menschen denken können, also unbegreiflich ist, also nicht gedacht werden kann, dann kann man niemals Gott gleichsam verwenden als Argument. Auch die Welt wird nicht durch Gott erklärt, sondern durch ihr Geschaffensein, das ganz und gar auf Gott verweist. Aber man kann niemals etwas von Gott deduzieren. Und deshalb gilt, wir sprechen im Glauben von der Freiheit der Kinder Gottes. Im Unterschied zu der Unfreiheit, die daraus entspringt, dass Menschen aus der Angst um sich selber leben. Und wenn der Glaube Menschen aus der Macht der Angst um sich befreit, das erst ist die ganze Freiheit und die steht nicht in Konkurrenz zu Gott, sondern die verdankt sich ihm. Noch zu dem Wort Achtsamkeit. Wir Menschen haben eine gemeinsame Vernunft. Die besteht aber nicht darin, dass wir irgendwelche gemeinsamen Grundsätze hätten, die man dann kodifizieren könnte, was alle Menschen als Prinzip annehmen, sondern ich glaube, unsere Vernunft besteht in der Fähigkeit, für die Wirklichkeit aufmerksam zu sein. Und Gott in allem finden heißt eigentlich, alles liebevoll und aufmerksam betrachten. Alles hat mit Gott zu tun. Dankbar mit allem umgehen. Ich habe einmal gehört, den Rat, den ich für ganz ignatianisch halten würde, von einem evangelischen Theologen. Wenn jemandem das Wort Gott nichts bedeutet, dann könnte man ihm einen Rat geben, vielleicht nicht nur diesen, aber diesen ganz gewiss. Gehe mit allem, womit du umgehst, sorgsamer und aufmerksamer um. Also davon wegkommen, oberflächlich mit allem umzugehen, nicht achtend, sondern Dankbarkeit und Aufmerksamkeit ist auch, glaube ich, letztlich dasselbe. Ich denke, dass man fragt manchmal, ob man geistliche Übungen auch Nichtchristen geben könne. Ich meine, allein schon deshalb,
weil wir Christen ja sagen, dass die ganze Wirklichkeit in Christus geschaffen ist. Dass alles mit Gott zu tun hat. Und ich habe es nicht mehr sehr im Einzelnen ausgeführt, die geistlichen Übungen sind ja ganz schlicht eine Weise, liebevoll mit der Heiligen Schrift vertraut zu werden. Also ich meine nicht, dass Ignatius also sozusagen ein strenger Methodiker war und dass man immer einen Dreischritt machen muss und so weiter, sondern es geht eigentlich nur darum, ganz liebevoll sich mit dem zu befassen, was in den Evangelien von Jesus gesagt wird. Und er hat einfach das Vertrauen, dass Menschen, sobald sie aufmerksam mit etwas umgehen, dann ganz erstaunlich viel finden. Ich erinnere mich, ich habe mal einer Gruppe in einer Pfarrei Exerzitien gegeben und ihnen vorgeschlagen, einmal das Vaterunser so zu beten, wie Ignatius das anrät, bei jedem Wort verweilen, solange man Vergleiche, Tröstung oder irgendetwas in diesem Wort findet. Da war ein ganz relativ hoher Offizier dabei. Der kam wieder und sagte mir, als sie mir das anboten zu betrachten, habe ich gedacht, da bin ich doch in 5 Minuten fertig. Der kam wieder und sagte, es sei ihm gegangen, wie wenn er unter einem Wasserfall gestanden hätte, was ihm da für viele Gedanken gekommen sind. Ignatius hat einfach das Vertrauen, dass sobald Menschen mit etwas aufmerksam umgehen, dass sie dann kreativ werden in diesem Sinn, also Dinge entdecken, die man sonst gar nicht sieht. Also mir ist es in Exerzitien mit den Seminaristen in Frankfurt immer so gegangen, die haben nach der Meditation mir erzählt, was ihnen dieser Schrifttext sagt. Und das stand immer tatsächlich im Text und steht doch in keinem Kommentar. Also das, mit dieser Aufmerksamkeit ist einfach gemeint, liebevoll, dankbar, eben aufmerksam, achtsam mit allem umzugehen und auch natürlich mit den Texten der Heiligen Schrift. Im geistlichen Tagebuch sagt Ignatius einmal, also dass seine Verehrung Jesu eigentlich sich darauf dann meinetwegen wie er mit den Altargeräten umgeht, dass das seine Weise mit allem umzugehen verändert. Ich glaube, das ist mit der Aufmerksamkeit gemeint. Ich weiß nicht, ob ich die Fragen beantwortet habe. Es gibt vielleicht weitere Fragen. Ja, weil Sie die Texte übersetzt haben, eine Frage einfach aus Neugierde auch von den geistlichen Übungen. Ignatius empfiehlt, so ein Vorgebet zu sprechen. Ja. Und da ist eine Bitte, auf Französisch heißt es ce que je veux et désire, was ich mir wünsche, wie Sie das übersetzen und was es bedeutet und warum es eingefügt wird. Also ich glaube nicht, dass das heißt, ich muss mir jetzt irgendeine besondere Gnade ausdenken, sondern das ist schlicht der Wunsch, das, was ich jetzt tue, tatsächlich aufmerksam zu tun und sich darauf eben einzustellen. Ich meine nicht, dass es so eine methodische Sache sei, dass man das machen muss. Aber Ignatius hat einfach die Erfahrung, wenn ich irgendeine Arbeit anfange, dann ist es gut, mich darauf gut einzustellen. Deshalb empfiehlt er meinetwegen, dass man sich bereits am Tag vorher, abends, wenn man schlafen geht, vielleicht schon vornimmt, was man am nächsten Tag tun will. Dass man also nicht ständig mit einer Peitsche hinter sich steht, sondern freundlich mit sich selber umgeht, sich schon ein bisschen drauf einstellt. Ich halte das für ganz schlicht menschlich, das ist keine ausgeklügelte Sache, sondern das sind Weisen, die helfen,
wirklich bei der Sache zu bleiben. Noch eine abschließende Frage oder Anmerkung? Ja, es ist keine richtige Frage, aber ein Mann hat Franz Kafka, das berühmte Zitat, hat er gemeint, das Böse ist das, was ablenkt. Und das Böse ist das, was ablenkt. Und ich finde, das ist eine gute, für mich auf jeden Fall ist das eine gute Zusammenfassung von was Sie uns vorgestellt haben. Ja, dem kann ich gerne zustimmen. Also ein wirklich aufmerksamer Akt ist besser als 1000 oberflächliche. Und ich denke tatsächlich, dass also unverantwortliches Handeln weniger an Bosheit liegt als an mangelnder Aufmerksamkeit. Und dass es also ganz hilfreich ist, eben mit allem, womit man umgeht, aufmerksam, sorgfältig umzugehen. Wenn ich alles zusammenfasse, was ich Ihnen gesagt habe, läuft es eigentlich im Grunde auf die Zusammenfassung des Glaubens selber hinaus, an Jesus, der ein Mensch ist, als Sohn Gottes, als den Sohn Gottes zu glauben. Was das Wort Sohn Gottes bedeutet, erfasst man nur, wenn man erfasst, dass es um einen selbst geht. Nämlich, dass wir in die Liebe des Vaters zu ihm aufgenommen sind. Gott hat keine andere Liebe. Und diese ist ohne Bedingung, unendlich. Und bei wem das ins Herz eingeht, der muss nicht mehr unter der Angst um sich leben, die ja immer der Grund unseres Egoismus ist. Und ich bin sogar relativ stolz auf diese kurze Zusammenfassung des christlichen Glaubens. Dann danke ich Ihnen herzlich für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen Freude, sich Gottes zu freuen.